Katharina ist diesmal die jüngste Teilnehmerin bei der Nature Watch Wanderung in Beerwang. Sie hat gerade einen Schmetterling gefangen. Siehst du, wie schön. Wo hast du das her? Ja, das ist eine Becherlupe, gell? Oh, Bruder, das macht er an. Das Beerwangtal ist eines der blühendsten Täler Tirols. Seltene Pflanzen, vor allem Orchideen, finden hier auf 1300 Metern Seehöhe ideale Bedingungen. Nature Watch Guide Walter ist ein wandelndes Lexikon und kann jede Pflanze sofort bestimmen. Für jeden Gast gibt es bei diesen geführten Wanderungen ein Fernglas von Swarovski Optik, das auch hervorragend als Mikroskop eingesetzt werden kann. Ja, wir sind ganz stolz, dass unsere Wiesen noch eine große Artenvielfalt aufweisen. Das heißt, auf einem Quadratmeter finden wir bis zu 50 verschiedene Wiesenblumen. Und da gibt es immer was zu schauen. Da kommt Freude auf. Eine zweite Nature Watch Wanderung in Beerwang führt nach Fallerschein, dem größten Almendorf Österreichs. Rund 40 Blockhütten liegen mitten in saftigen und steilen Bergwiesen. Und genau diese Wiesen ziehen auch die Wildtiere an. In Fallerschein sind es vor allem Hirsche, zuerst nur einer, dann taucht ein ganzes Rudel auf. Jetzt nimmst du sie auf. Jetzt nimmst du sie auf. Der obere Ja, Beinbüttel, ja. der ist Hammer. Der große, das ist ein Kapitaler. Ja. Bremse ist auch nach oben. Ausgangspunkt dieser Nature Watch Wanderungen in Beerwang ist der Kaiserhof. Eines von mittlerweile 24 Hotels in Tirol, die gemeinsam mit Swarovski Optik den Gästen neue Einblicke in die Natur ermöglichen. Nach der Wanderung wird natürlich ausgiebig das Erlebte besprochen. Schließlich sieht man nicht alle Tage wild wachsende Orchideen und gut 20 kapitale Hirsche. Für Katharina war es ein aufregendes Abenteuer.